Today we film. You can put like this. We need no more sauce. Oh. Mix. Hindi ko pala kaya damiin yung tubig. This noodles is a vegetables noodles. Very healthy. The red is, the orange is carrots. The green is spinach, spinach, so. And then the yellow is cereals. You know that it's very healthy noodles. Huh? Yan, already cooked. And then this is the sauce. No? Yan. This is the sauce. Already cooked na yan. The noodles out already cooked. Here. Strainer. Sauce na. Sauce already cooked too. We cook listen. Dapian ka man pa sa dapian? No. Ang paswar sa dakinder kanino sa amin ikin. Dois paus tara. Ito niya. Because it's your saswers. Papapos pagid highs. Oh my god, snaps! Ich will aber auch die Pasta. Wer hat genervt? Squeaker. Was hat genervt? Squeaker. Wie hat genervt? Hat genervt. Lass Wo hat genervt? Den Heiligen Wald. Wen hat genervt? Raphael. Wen hast du genervt? Pailian, pwede Wen yan. hast du genervt? Mich. Wen hat Squeaker genervt?
isang ano disin, no? Ein Packung disin. Halbe Packung ist das Ein nur. Packung ano, noodles. Yes. Ganze Packung. Yeah. Eine Packung ist schon so viel. Yeah. Wayo, dan no das. Nagikok na dan nag ano, disin na flying to boarding. Wer hat das geschrieben? Give to mama bisin niya. Oma ist verrückt geworden. Raphael noch mehr. Gregor ebenso noch mehr. Opa ebenso Gregor noch is mehr. inside. La, la, Only la, la, seven. la. Yeah, Die only Verrückten. 7 is inside. Die gehen darum. Die denken sich blöd aus. Die gucken komisches Peter Pan, wo echte Menschen gezeigt sind. Mir auch. Die Mama hat sogar die Nudeln gekocht. Die Oma hat sogar die Nudeln gekocht. Die hat die Nudeln gemacht. Die hat die Nudeln erfunden. Nudeln ist ganz gesund. Weißt du, das ist Gemüsenudeln. Carrot, Roten, Spinat und Cereals. Ja, Karotten. Ja, ganz gesund. Wenn die Karotten nicht gekocht sind, Gemüsenudeln. irgendwie, dann hasse ich die. Wenn die Karotten roh sind, dann liebe ich die. Die Oma kocht immer ganz gesund. Obst, Gemüse. Ja. Aber ich mag ihr gekochtes Essen nicht. Lecker. Ich habe einen Vogel. Ich habe eine Folge. Ich habe einen Vogel. Was ist denn da los? Mein Vogel heißt Pony. Ich füttere Paul jeden Tag. Jetzt anha. Nasenwelt. Aber ich mag gekochtes Essen. Sprechen. Es schmeckt ekelhaft. Ich jetzt nicht mal sprechen. Vor allem ihre Lachasanike. I ist die Murmelgroße. Das Ente. So ungefähr redet die Oma Kurve. Das war schon anders, meine ich. Die redet irgendwie anders. Ich weiß nicht, in welcher Deutschsprache die redet, aber das ist mir egal. Philippines. Nee, du redest in irgendeiner Deutschsprache. Japan. Paano sa English, udah? We have do 7 years old. Yeah? 7 Jahre alt. 7 years old. 7 Jahre alt. My name is Rico English. My name is Gregor. I am 7 years old. Mein Name Gregor ist old. I live in Tuleyerstraße. Yeah? Gut. My name I am 10 years 10 years old. Where do you live? I live in Lüttich-Weiler. Yes, you are Krieger. Gregor kann nicht When Englisch. the Orlap in Philippines, and then the Leute from Selvi High School, what's your name? My name is Rico. Diesmal mit 4 Fingern. Aber immer noch nicht. Blood so as you look like ano dessert. Come on. Banana Split. The Gregor blood practice. Mutan ko yung Banana Split. The Gregor. Der Raphael spielt Tablet. Gregor. Kapayas Peter das. Hä? Blood so as you look like dessert. Was Ruin ist here denn? on this in written. The look like dessert. Nakis. So the Gregor blood practice. Banana Split. Gregor, mak practice ka no, dan practice. Banana Split. Maksuya no, tahabit. Banana Split. Banana Split. Mr. Ice Paslier, oh. Banana Split. Banana Split. Banana Split. Magulo eh, pag may mga ako. Banana Split. Banana Split. Oh, pinog. Ay, vanilla on Christine, ano. Banana split. Ay, dupunggol ka. Banana Ano,
Rigor lang isa String yan. suka siya banana split. Banana split. Oh, gariste po uma. Banana split. Banana split. Banana split. Banana. Banana, Ano, Rafael? Banana is Banana right here, oh. split. Banana is right here. Rafael. Ta. Hula. Yan. Hallo Peter! Hallo Peter! Ich hab dich lieb, mein Peterlein! Peter! Banana split. Banana. Banana split. Dito sa Rubik gas. Banana. Banana. Magsugaw. Smack stress gulaw. Oh, wow, di ko bol ka. Das ist... Oh, namit, diba? Sa Namit! Sa namit. Namit. Sweet goat. Aso, namit an. Masarap. Namit an masarap. Masarap in Tagalog. Namit an po ang. Ilonggas pa ito uma. Namit. Namit. Namit ice cream. Hier ist dein Name. Namit. Banana split. Banana split. Banana split. Banana. Banana, Ano, Rafael? Banana is Banana right here, oh. split. Banana is right here. Rafael. Ta. Hula. Yan. Hallo Peter! Hallo Peter! Ich hab dich lieb, mein Peterlein! Peter! Banana split. Banana. Banana split. Dito sa Rubik gas. Banana. Banana. Magsugaw. Smack stress gulaw. Oh, wow, di ko bol ka. Das ist... Oh, namit, diba? Sa Namit! Sa namit. Namit. Sweet goat. Aso, namit an. Masarap. Namit an masarap. Masarap in Tagalog. Namit an po ang. Ilonggas pa ito uma. Namit. Namit. Namit ice cream. Hier ist dein Name. Namit an po ang. Kapain yung opo ang Ayak, namit an po ang. of dust. Kasi kain ko ito. Isang beside the restig. Sumaritin. Namit an masarap. So, Infekta, ano? Oma, ich fliege aber nicht in die Philippinen. Magsuslar. Babaha. Ay, nasa ng ice, oh. Karaho. Dessert na ice, oh. Banana split. Nandun ko ng banana. Busog na yan siya. Lahat busog. Busog, lusog. Sagmal. Pusok. Lusog na.